Berlin führt als erstes Bundesland einen Mietendeckel ein. Das hat die rot-rot-grüne Mehrheit im Abgeordnetenhaus nach monatelanger Diskussion beschlossen. Dadurch dürfen die Mieten fünf Jahre lang nicht mehr steigen. Für Neuvermietungen gelten Obergrenzen. Die Opposition und die Immobilienwirtschaft befürchten, dass Investoren für dringend benötigte Neubauten durch das neue Gesetz abgeschreckt werden.